Du hast dieses Video wahrscheinlich gefunden, weil du das Problem hast, dass dein Kühlschrank komische Geräusche macht. Ich bin's, Danny vom Ersatzteilshop. Da muss man unterscheiden, bei diesen Geräuschen gibt es sehr unterschiedliche Geräusche. Ich fange einfach mal an mit diesen normalen Motorbrummen. Hinten am Gerät ist ja ein Kompressor. Dieser Kompressor beinhaltet einen Motor und der macht natürlich immer wieder Geräusche, wenn der Motor läuft, also gekühlt wird. Dann läuft dieser Motor. Hier kann es zum Beispiel sein, der Motor ist auf Gummipuffern gelagert, dass mal so ein Gummipuffer kaputt geht. Dann legt der Motor direkt unten auf dem Blech auf und jedes Mal, wenn er anspringt, dann hat man ein relativ lautes Geräusch, weil das am Blech klappert. Da sollte man in jedem Fall mal an die Rückseite des Gerätes schauen, mal nach dem Motor schauen, ob der wieder auf diesen 3 oder 4 Gummilagern aufsitzt und diese Geräusche nicht verursachen kann. Als nächstes gibt es dann bei einigen Geräten, gerade bei Side-by-Side-Geräten, hinten noch einen zusätzlichen Lüfter. Dort ist im Prinzip, wo die Wärme abgebaut wird, sind diese Kühlrippen und dort läuft ständig ein Lüfter mit. Hier muss man natürlich schauen, im Laufe der Zeit sammeln sich hier viele Flusen und viel Staub an und das kann den Lüfter teilweise blockieren oder dazu bringen, dass er etwas lauter läuft. Hier hilft es dann meistens auch auf die Rückseite des Gerätes mal zu schauen und hinten dieses Gitter abzunehmen und mal dort alles gründlich zu reinigen. Weil ich ja gerade den Lüfter an der Rückseite erwähnt habe, gibt es auch bei den neueren Geräten oder gerade bei den Geräten mit No-Frost-Technologie auch im Innenraum Lüfter, damit dort die Kälte anständig verteilt wird, weil Kälte fällt ja generell immer nach unten und damit gleichmäßig gekühlt wird, gibt es in diesen Geräten einen Lüfter. Bei den No-Frost-Geräten heißt es zwar normalerweise, dass diese nie abgetaut werden müssen. Leider ist das nicht so, denn abhängig davon, wie häufig man zum Beispiel die Tür öffnet, kann es sein, dass sich trotzdem zu viel Eis im Gerät bildet. Dieses Eis kann dann im Prinzip an den Lüfter herankommen. Der Lüfter schleift dann an dem Eis. Schlimmstenfalls bleibt sogar der Lüfter stehen, weil er durch das Eis blockiert ist. Hier sollte man in jedem Fall das Gerät zuerst einmal abtauen und danach nochmal testen. Sollte danach das Phänomen wieder auftreten, dann schaut man mal gezielt nach der Abtauheizung, denn die Abtauheizung soll dafür sorgen, dass das Eis da hinten wieder abtaut und dann letzten Endes aus dem Gerät als Wasser herausläuft, hinten auf dem Motor läuft und dann dort verdunstet durch die Wärme. Das gleiche Prinzip hat man natürlich auch oben im Kühlteil, also da müsste man erstmal am besten hören, woher denn diese Geräusche am besten stammen. Wie gesagt, oben auch im Kühlteil gibt es auch einen Lüfter und auch dieser Lüfter kann Geräusche verursachen. Dann gibt es noch bei Geräten von Bosch und Siemens die Besonderheit, da wird die Kälte nur unten im Gefrierteil erzeugt und zwischen dem Gefrierteil und dem Kühlteil gibt es eine kleine Klappe, ein sogenanntes Klappenthermostat. Je nachdem, ob unten oder oben gekühlt werden soll, öffnet dann dieses Klappenthermostat und ein Lüfter bringt dann im Prinzip die Kälte aus dem unteren Abteil nach oben in das Kühlteil, damit es auch dort kalt wird. Und dieses Klappenthermostat hat im Laufe der Jahre auch immer die Eigenschaft, dass es beim Öffnen und Schließen auch so knackende, knarksende Geräusche machen kann. Da kann man im Prinzip im Innenraum des Gerätes, schaut man sich mal die Rückwand an. Das ist eine weiße Kunststoffrückwand, die ist verschraubt. Da entfernt man die kleinen Sicherungen, kommt dann an die Schrauben ran, nimmt diese Rückwand ab und kann dann da diesen Klappenthermostat austauschen. Schreibt uns doch einfach mal in die Kommentare, was bei euch die Ursache für die Geräusche gewesen ist, ob es ein Lüfter war, dieses Klappenthermostat oder ob es einfach gereicht hat, das Gerät zu reinigen. Das hilft anderen Nutzern auch immer sehr viel weiter und uns natürlich auch. Wenn wir euch mit diesem Video helfen konnten, würde es uns freuen, wenn ihr unseren Kanal abonniert, diesem Video einen Daumen nach oben gebt und mir bleibt nur noch zu sagen, ran ans Werk!